Ich habe heute einen Frosch gesehen, du puten Tante. Ehrlich? Du Schinken, du. Ich habe noch nie einen Frosch gesehen, du Bananenwurz. Du hast noch nie einen Frosch gesehen? Vielleicht sehen wir ja heute noch einen, du verdammtes Stück, du. Oh ja? Das wäre ja schön, du Kasper-Kopf. Hallo, ich bin der verdammte Frosch und nun lasst mich in Ruhe, ihr bekloppten Hunde, ihr.